brauchst du manchmal auch ein extra frische kick nach deiner täglichen gesichtsreinigung gerade nach dem aufstehen in der früh fühlt sich die haut ja oft noch matt und stumpf an hierfür kann ich dir den balancing toner von forever empfehlen denn dieses klärende gesichtstonikum reinigt sanft beruhigt und führt der haut viel feuchtigkeit zu unser balancing toner enthält satte 47 prozent reines aloe vera gel und erfrischt somit gleich morgens die müde haut nach der reinigung zusätzlich enthält er eine einzigartige mischung aus seetang extrakt und hyaluronsäure in kombination liefern diese beiden kraftvollen inhaltsstoffe deinem gesicht extra feuchtigkeit und sorgen für geschmeidige und strahlend jung aussehende haut das enthaltene gurkenextrakt beruhigt und glättet deine haut und versorgt sie zusätzlich mit feuchtigkeit durch ihren hohen gehalt an vitamin k helfen gurken außerdem noch dabei den hautton zu verbessern und weißer tee extrakt ist ein antioxidant das in verbindung mit aloe vera dafür sorgt haut unebenheiten auszugleichen und freie radikale zu bekämpfen durch die vielen wertvollen inhaltsstoffe im balancing toner werden gesichtsunreinheiten vollständig und sanft entfernt du erhältst einen gleichmäßigen tan denn der toner minimiert das erscheinungsbild von poren außerdem unterstützt er die natürliche ph-balance der haut und verbessert die aufnahme von zusätzlichen nährstoffen deshalb ist er ideal dafür geeignet um das gesicht auf die nachfolgende pflege vorzubereiten denn deine anderen forever produkte ziehen viel schneller ein und entfalten besser ihre pflege eigenschaften also integriere den balancing toner unbedingt in deine tägliche gesichtspflegeroutine und du wirst einen deutlichen unterschied sehen und auch spüren wie alle unsere pflegeprodukte haben wir auch den balancing toner vom institut derma test prüfen lassen und hier das testurteil sehr gut erhalten dies garantiert dir beste hautverträglichkeit und höchste qualität jetzt wünsche ich dir viel spaß und wohlbefinden mit den produkten von forever ja